Die Sterntaler. Es war einmal ein kleines Mädchen. Dem waren Vater und Mutter gestorben. Und es war so arm, dass es kein Kämmerchen mehr hatte, um darin zu wohnen. Und kein Bettchen mehr, um darin zu schlafen. Eigentlich besaß es gar nichts mehr als die Kleider auf dem Leib und ein Stückchen Brot in der Hand, das ihm ein mitleidiges Herz geschenkt hatte. Es war aber gut und fromm. Und weil es so von aller Welt verlassen war, ging es im Vertrauen auf den lieben Gott hinaus ins Feld. Da begegnete ihm ein armer Mann, der sprach: »Ach, gib mir etwas zu essen, ich bin so hungrig.« Das Mädchen reichte ihm das ganze Stückchen Brot und sagte: »Gott segne dir's«, und ging weiter. Da kam ein Kind, das jammerte und sprach: »Es friert mich so an meinem Kopf, schenk mir etwas, womit ich ihn bedecken kann.« Da nahm das Mädchen seine Mütze ab und gab sie dem Kind. Und als es noch ein Stück weiter gegangen war, kam wieder ein Kind und hatte kein Leibchen an und fror. Da gab ihm das Mädchen seins. Und noch weiter, da bat eines um ein Röckchen. Das gab das Mädchen auch weg. Endlich gelangte es in einen Wald und es war schon dunkel geworden. Da kam noch ein Kind und bat um ein Hemd und das fromme Mädchen dachte: »Es ist dunkle Nacht, da sieht dich niemand. Du kannst wohl dein Hemd weggeben«, zog das Hemd aus und gab auch dieses weg. Und als es so dastand und gar nichts mehr hatte, fielen auf einmal die Sterne vom Himmel und waren lauter blanke Taler. Und obwohl das Mädchen sein Hemd weggegeben, so hatte es bereits ein neues an, und das aus allerfeinstem Stoff. Darin sammelte es die Taler und war reich für sein ganzes Leben.